Der Sklave Bilal al-Habashi aus Abessinien kam mit Muslimen zusammen und lernte den Gesandten kennen. Und der Gesandte erzählte von der Gerechtigkeit Gottes. Und er erfuhr, dass er, der Sklave vor Gott, eine genauso hochgeachtete Persönlichkeit sei, wie jeder Freie hat. Bilal war begeistert. Er war fasziniert von dem Propheten und dem Koran und den vielen guten Freunden des Propheten. Als jedoch dem Sklavenhalter zu Ohren kam, dass Bilal sich zu der neuen Religion bekannte, wurde er zornig. Bilal wurde gequält und am Ende sogar gefoltert. Das war für Bilal eine schwere Prüfung. Er wusste, da hilft nur Geduld. Alle waren erstaunt über den Mut und die Ausdauer Bilals. Abu Bakr, der Freund des Propheten, brachte das viele Geld auf und kaufte Bilal von seinem grausamen Besitzer frei. Von dem Tag an lebte Bilal in der Gemeinschaft der Muslime. Eine sehr gefährdete Gemeinschaft, denn die Abneigung und die Verfolgung ließen leider nicht nach. Schließlich mussten die Muslime in Mekka und der Prophet Muhammed, Frieden sei mit ihm, nach Medina auswandern. In Medina bauten die Muslime eine Moschee. Diese Moschee wird Masjidun Nabawi, also Prophetenmoschee genannt. Die Muslime beteten 5-mal am Tag. Die Gebetszeit wurde nach dem Sonnenstand ermittelt. Deswegen war es üblich, soweit es möglich war, sich gegenseitig zu sagen: Es ist Gebetszeit, kommt zum Gebet. Doch da fehlte irgendetwas. Wie sollten sie die vielen Muslimen auf die Gebetszeit aufmerksam machen? Die Gemeinde sammelte sich um den Propheten und suchte nach einer Lösung. Einige haben vorgeschlagen, eine Glocke zu benutzen. Dagegen sagten andere, dass die Christen die Glocke schon benutzten und deswegen sie nicht für die Muslime geeignet wäre, weil man sie leicht mit ihnen verwechseln kann. Einige andere haben die Idee geäußert, eine Art Horn zu benutzen. Aber dieses benutzten die Juden und deswegen war dies auch nicht geeignet. Andere haben den Gedanken gehabt, als Zeichen Feuer zu benutzen. Doch die Zarathraster, die im Nachbarreich Persien lebten, benutzten das Feuer und es war für sie heilig. Also Feuer kam auch nicht in Frage. Irgendeine hatte mal den Vorschlag gemacht, einfach eine Fahne als Zeichen aufzuhissen. Natürlich war dieser Vorschlag unpraktisch. Denn um die Fahne zu bemerken, muss man hingucken. Und man kann ja schlecht dauerhaft die Moschee beobachten. Es konnte keine geeignete Methode gefunden werden. Alle waren traurig, die Muslime hatten sich so sehr bemüht. Alle gingen nach Hause. An diesem Abend hatte Abdullah bin Zaid einen Traum. Er sah einen Mann im grünen Gewand auf einer Mauer. Er hatte in seiner Hand eine Glocke. Abdullah fragte ihn: Kannst du mir diese Glocke verkaufen? Der Mann fragt: Wofür brauchst du die Glocke? Er antwortet: Ich möchte damit die Muslime zum Ritualgebet in die Moschee einladen. Der Mann sagte: Ich zeige dir etwas, was viel geeigneter dafür ist. Dann stand der Mann auf und rief die jetzt bekannten Sätze des Gebetsrufes, des Esons, auf. Am nächsten Morgen erzählte er seinen besonderen Traum dem Propheten. Daraufhin sagte der Prophet: Dein Traum war ein wahrer Traum. Dieser Mann war nur ein Engel. Bilal hat eine kräftige, feste und dazu noch eine schöne Stimme. Geh zu ihm und bring ihm das bei, was du in deinem Traum gelernt hast. Er soll den Esan ausrufen. Diese große Ehre bekam er und wurde der erste Gebetsrufer, Muezzin. Sein Name wird bis Ende der Zeit nicht in Vergessenheit geraten. Er stieg auf eine Mauer oder auf das Dach des Nachbarhauses von der Moschee und rief den Esan, den Gebetsruf, zu allen 4 Himmelsrichtungen auf. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ist groß, größer als alles und mit nichts vergleichbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ist groß, größer als alles und mit nichts vergleichbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ich bezeuge, dass es keine Gottheit gibt außer Allah. Ashhadu an la ilaha illallah.
Ich bezeuge, dass es keine Gottheit gibt außer Allah. أشهد أن محمد رسول الله. Ich bezeuge, dass Mohammed Allahs Gesandter ist. أشهد أن محمد رسول الله. Ich bezeuge, dass Mohammed Allahs Gesandter ist. حي على الصلاة. Eilt zum Gebet. حي على الصلاة. Eilt zum Gebet. حي على الفلاح. Eilt zur Seligkeit, Heil, Erfolg. حي على الفلاح. Eilt zur Seligkeit, Heil, Erfolg. الله أكبر الله أكبر. Allah ist groß, größer als alles und mit nichts vergleichbar. لا إله إلا الله. Als alle Menschen, die Muslimen und die Nicht-Muslimen, den Esan, den Gebetsruf, gehört hatten, waren sie angenehm überrascht von der Stimme Bilals und der erfreulichen Botschaft. Da kam auch Omar, der Freund des Propheten, zu ihm gelaufen und sagte, das Gleiche habe ich letzte Nacht in meinem Traum gehört. Einst war er ein Sklave und jetzt bekam er diese große Ehre als der erste Muezzin im Islam den Gebetsruf, Esan, auszurufen.